der herbst hielt nach dem fall der blätter noch lange stand in diesem jahr es kam und kam kein winterwetter schnee fiel auch erst im januar am dritten nachts als in der frühe tatjana munter wurde sie war hof und garten weit und breit der zaun die dächer tief verschneit am fenster prangten blumensterne die bäume standen silberschwer es schwirrten elstern froh umher und alle höhen in der ferne bedeckte flimmernd schnee und eis ringsum ein einzig blendend weiß winter der landmann hat im schlitten nun wieder herrlich freie bahn sein rösslein stampft mit kurzen tritten die nüstern blähend durch den plan wie prächtig die kibitka drüben dahin saust daß die flocken stieben der kutscher der die zügel führt im pelz mit rotem gurt umschnürt ein kleiner schelm tollt ausgelassen mit seinem schlittchen vor der tür der hof und spielt den passagier und er das pferdchen macht grimassen und friert und jauchzt die wangen rot und merkt kaum wie ihm mutter droht nun wird euch zwar an solchen bildern wahrscheinlich nichts gelegen sein die schlichte wirklichkeit zu schildern gilt für prosaisch für gemein auch hat mich längst in diesen stoffen ein anderer dichter übertroffen und uns von poesie verklärt den sang vom ersten schnee beschert was er so reich an winterfreuden von schlittenfahrten singt und sagt hat euch gewiß viel mehr behagt drum will ich mich vor ihm bescheiden wie auch vor dir freund dessen lied für finnlands schönstes mädchen glüht tatiana schwärmte weil sie eben zwar unbewußt ganz rossin war für unser frisches winterleben den eisesglanz die wunderbar vom raureif überhauchten wälder die schlittenfahrt durch weiße felder der morgenröte farbenpracht das dunkel der dreikönigsnacht die war zu haus seit alten tagen als hocherwünschtes fest bekannt die mägde kamen dann gerannt um ihren fräulein wahr zu sagen und stets war geld und hocherfreut ein schmucker krieger prophezeit solch alten dunklen volksgebräuchen galt tanjas scheue sympathie an mondeszauber wunderzeichen und kartenlegen glaubte sie auch daß die träume aufschluß bringen daß in den unscheinbarsten dingen geheime vorbedeutung steckt und ward von ahnungen erschreckt sobald der kater auf dem herde sich schnurrend übers näschen strich dann war es ein wink daß sicherlich noch heut besuch erscheinen werde erblickte sie den silberrand des jungen mondes zur linken hand dann überkam sie leises bangen wenn sich in dunkler mitternacht stern schnuppend leuchtend niederschwangen war tanja stets darauf bedacht geschwind den blick hinauf zu lenken und an den liebsten wunsch zu denken bevor der kurze glanz verblich kam ihr im feld gelegentlich ein schwarz vermummter mönch entgegen sprang unvermutet aus der saat ein häschen über ihren pfad dann schlug ihr herz mit stärkeren schlägen und sorgend eilte sie zurück ihr ahnte künftiges mißgeschick es war der reiz des schauerlichen den sie geheimnis voll empfand so schuf uns reich an widersprüchen natur mit rätselhafter hand es nahen die heiligen zwölf nächte da werden nun die schicksalsmächte vom jungen völkchen das noch blüht und sorglos froh ins leben sieht befragt was sein für lose warten und selbst das alter das gebeugt sich langsam schon zum grabe neigt legt sich noch einmal still die karten ob jung ob alt der gläubige sinn gibt sich so gern der täuschung hin am herd wird abends wachs gegossen seltsam sich formend tut es kund was in der zukunft rat beschlossen man fischt auf eines eimers grund nach eingeworfenen fingerringen wobei die mädchenlieder singen kaum zieht man tanjas ring hervor ertönt der alte sang im chor dort hausen eitelreiche bauern die scharren silber hauf um hauf und wen es trifft und dem glück auf doch in den dunklen worten lauern gefahr und harm ein zart gemüt verspricht sich mehr vom kätzchenlied es frohr zur nacht am klaren himmel zog schweigend seine ewige bahn das diamantne sterngewimmel da kommt ganz leicht nur angetan tatjana auf den hof gegangen den mond im spiegel aufzufangen allein es zittert traurig blaß nur lunas bild im dunklen glas da horch es knarren männer schritte im harten schnee auf zehn schwebt sie rasch dahin ihr stimmchen bebt und tauscht im flötenton die bitte dein name schnell der will davon und glotzt und stottert agathon wie ihr die amme vorgeschlagen läßt tanja nachts zur zauberei ins bad sich leis ein tischchen tragen geheimnisvoll gedeckt für zwei so hart sie plötzlich graust tatjana und beim gedanken ans vietlana graust mir noch mehr drum schweig ich still weil ich von spuk nichts wissen will nun löst sie seiden gurt und mieder entkleidet sich steckt mit bedacht den kleinen spiegel für die nacht noch unters pfühl und legt sich nieder kupido naht im zauberschein rings wird es still sie schlummert ein und wundersame träume schwirren durch ihren geist sie sieht sich weit auf schneebedeckten feldern irren umhüllt von tiefer dunkelheit ein wildbach kommt mit finstren wogen durch klüfte schnees herangezogen und wälzt in ungehemmter wut dumpfbrausend seine schwarze flut ein paar vereiste dünne stangen verbinden sich zu schwankem steg ihr fuß kann nur auf diesem weg zum andern ufer hingelangen und drunten tobt des stroms gewalt entsetzt und ratlos macht sie halt und schaudernd vor dem tiefen schlunde klagt jammernd sie ihr schicksal an und spät verzweifelt in die runde ob ihr nicht rettung werden kann da plötzlich wird's im schnee lebendig was kriecht hervor ein bär unbändig groß schwarz und zottig sie erbleicht schreit auf er brummt sie an und reicht ihr seine tatze mit den klauen und sie in ihrer angst und not erfasst die stütze die er bot und überschreitet so mit grauen den abgrund wildnis um sie her rasch eilt sie fort ihr nach der bär sie wagt nicht hinter sich zu sehen beflügelt ihren bangen schritt umsonst sie kann ihm nicht entgehen der raue diener trottet mit der bär bleibt schnaufend ihr zur seite ein wald erhebt sich düstere breite turmhohe fichten ast um ast herabgebeugt von weißer last gewirr von espen birken linden durch kahle wipfel blinkt die pracht des sternenheers der winternacht und nirgendwo ein weg zu finden gebüsch und grund wohin sie spät sind rings vom schneesturm zugeweht sie läuft hinein gefolgt vom bären im tiefen schnee versinkt ihr knie des dickichts dunkle massen wehren der flucht geäßt verwundet sie zerrt ihr die ringe von den ohren ein schuh bleibt stecken geht verloren die armen füßchen tun ihr weh jetzt fällt der mantel in den schnee fort fort allein sie fühlt mit beben der bär verfolgt sie immer noch sie strauchelt schon und schämt sich doch den saum des kleides aufzuheben so rennt sie hinter ihr das tier die letzten kräfte schwinden ihr sie stürzt der riese hebt die bange behutsam auf und trägt sie fort sie fügt sich willenlos dem zwange ihr atem stockt an düsterem ort in schaurig öder waldes mitte steht einsam eine morsche hütte bis an den giebel eingeschneit schwach flimmert durch die dunkelheit ein dünner lichtstrahl wüstes lärmen und schrilles kreischen tobt so ich haus der zottel brummt hier ruh dich aus komm mein gevatter wird dich wärmen er trägt sie rasch zum fluh hinein und setzt sie ab sie ist allein verängstet schaut sie auf will fragen der bär ist fort ihr wird so bang und drinnen schallt wie bei gelagen getös und lauter becherklang was geht hier vor sie schleicht zur schwelle lugt durch den türspalt in die helle o graus ein widerlich gemisch von ungeheuern zecht am tisch ein hexenweib mit bärtger lippe ein krumm gehörnter hundekopf ein dürrer hahn mit rotem schopf ein süßlich grinsendes gerippe dort ein geschwänzter zwerg und hier ein lang geschnäbelt katertier es kommt noch toller rittlings gaukelt ein krebs auf ekler spinnenbrot auf langem gänsehalse schaukelt ein toten kopf mit rotem hut dazwischen klappert eine mühle im wirbeltanz um tisch und stühle das heult und lacht und kräht und bellt und trampelt das die stube geld doch welch entsetzen fast die arme in diesem pfuhl von scheußlichkeit erkennt sie ach ihr glück und leid ihn ihn eugen im höllenschwarme sitzt er leibhaftig mittendrin und blinzelt nach der türe hin sein blick macht jedes haupt sich neigen er hebt den becher alles trinkt er schaut verdrossen alle schweigen er lacht und alles johlt und springt er kommandiert hier ohne frage nun schreckt tatiana dies gelage nicht mehr so arg die wissbegier verleitet sie sie klingt die tür da faucht ein windstoß durchs gemäuer die lichter löschen sämtlich aus ein toller wirrwarr tobt im haus und jegens augen glühen wie feuer jäh springt er von der tafel auf und stürmt zur tür ihm nach der hauf vor schrecken will die arme seele entfliehen umsonst um hilfe flehen auch das vergebens in der kehle erstickt der schrei schon reißt eugen die tür weit auf vor aller blicken vor dieser brut voll teufelstücken steht tanja wehrlos laut ertönt gelächter alles geifert höhnt und hörner krallen rüssel schöpfe geschwänztes pack und boxgesicht gewürm geschmeiß und nachtgezücht blutrote lefzen totenköpfe sie dringen wütend auf sie ein und kreischen gierig mein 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 ruft eugen mit zörnes funkeln im nu zerstiebt der grause schwarm sie steht mit ihm allein im dunkeln er führt sie rücksichtsvoll am arm zu einer bank dort sinkt sie nieder noch zittern ihr vor angst die glieder sie fühlt nur wie er still versöhnt das haupt an ihre schulter lehnt da blitzt ein strahl und sie verwegen tritt lenski ein an olgas hand eugen springt auf reckt wutentbrannt den lauschern seine faust entgegen und weist sie fluchend aus der tür tatjana wankt es schwindelt ihr der streit wird ärger messer blinken eugen sticht zu und grauen voll durchbohrt fällt lenski schatten sinken nacht wird's umher ein schreier scholl so gellend daß die hütte krachte und tanja schreckensbleich erwachte verwundert schaut sie helles licht durch frost behauchte scheiben bricht des frühen morgens goldner schimmer die tür geht auf in rosgem duft gleich einem schwelbchen aus der luft fliegt olga frisch und froh ins zimmer nun schwester herz verrate mir von welchem freier träumte dir doch die läßt sich im bett nicht stören bemerkt kaum ihren frühbesuch und blättert ohne hinzuhören gedanken voll in einem buch ob schon dies freilich weder sprüche der lebenskunst noch bunte stiche noch poesie zu bergen schien so stand doch weder scott rassin noch byron ihrem herzen näher kein neustes modenblatt sogar bot jemals stärkere reize dar als dies geheimbuch vom kalder martin zadeka jenem mann der alle träume deuten kann ihr hatte diesen schatz vor jahren ein wandertrödler zugeführt und ihn als perle seiner waren nachdem er lang erst lamentiert doch endlich nebst mal winens leben um vierthalb rubel hergegeben entschädigt durch den ritten band von marmontell verschiedenen tand zwei stark vergilbte petriaden und ein zerfetztes diktionär martin zadeka blieb seither ihr trost und freund auf allen pfaden und mußte selbst im kämmerlein nachts über immer bei ihr sein nun macht der traum ihr angst und sorgen sie möchte gern den sinn verstehen das grause das in ihm verborgen durch ihren freund gedeutet sehen zwar all die schrecken die sie plagen sind im register eingetragen bär brücke dickicht hexe mord nacht schädel schneesturm und so fort doch ach der rätsel schwere fülle martin zadeka löst sie nicht das drohend wirr traum gesicht blieb nach wie vor in dunkler hülle so daß die ärmste bang und trüb noch tagelang in sorge blieb doch sie schon führt mit purpur händen aurora vor der sonne lauf vorangeeilt aus traumgeländen den heiteren namenstag herauf von früh an herrscht tumult und wesen in larinshaus in kutschen schäsen und schlitten traf mit groß und klein der nachbarn ganze sippschaft ein im vorhaus prallt die flut zusammen man zwängt sie durch den korridor grüßt küsst umarmt sich stellt sich vor dazwischen lärm gekreisch von ammen getrampel lachen rau und hell baby geplärr und mops gebell nebst gattin an gewicht nicht minder erschien der dickwands pustyakov gvostin ein reicher bauernschinder der geckenhafte pietuschkopf provinz adonis ohnegleichen skutinins dürre vogelscheuchen nebst ihrer starken kinderschar von anderthalb bis dreißig jahr so dann mein bruder herz bujanov in flaus und mütze seinem staat wie ihr gewiß ihn oft schon saht und staatsrat außer diensten flianow als plappermaul geschmierte hand und blöder vielfraß wohl bekannt dann jungfrau scharlikow im schutze der eltern nebst monsieur triquet dem franzmann der in eitlem putze und brille kam und ein couplet nervös in seiner tasche rollte das er tatianen widmen wollte nach altbekannter melodie es stand mit andern schönen dingen in einem staubgen almanach und mein triquet poet von fach beschloss es neu ans licht zu bringen nachdem er geistreich belle nina vertauscht mit belle tatiana zum schluß erschien als treuer ritter des elternflors vom jungfern stand und letzte hoffnung aller mütter der hauptmann mit dem ordensband nebst einer botschaft froh vernommen die regimentsmusik wird kommen herr oberst selbst versprach sie heut ein ball o welche seligkeit die junge welt springt hoch vor wonne nun geht's zur tafel paar um paar stolziert heran die damenschar zieht rechts zu tanja die kolonne der herrn zur linken jeder schlägt ein kreuz und setzt sich froh bewegt wie auf befehl verstummt das plappern die gaumen sind in tätigkeit rings hört man nichts wie teller klappern und gläser klang nur kurze zeit denn bald schon fühlt man sich vertrauter plauscht trinkt sich zu wird laut und lauter lacht disputiert und schreit und grät bis keiner mehr sein wort versteht auf einmal öffnet sich die pforte eugen und linski treten ein frau lachin ruft herrje wie feiner endlich doch begrüßungs worte man stellt sich vor rückt ab hantiert und beide werden rasch platziert tatianen gerade gegenüber die unverhofft und jäbe drängt er bleichend wie im kalten fieber die blicke stumm zu boden senkt ihr herzchen pocht mit lautem schlage das qualvoll bittre ihrer lage betäubt sie wie ein wirrer traum der freunde glückwünsch hört sie kaum ist einer ohnmacht nahe sammelt die letzte kraft ihr atem fliegt allein die selbstbeherrschung siegt sie kämpft die tränen nieder stammelt ein dankes wort mit mattem blick und sinkt auf ihren stuhl zurück tragisch nervösen ohnmachtsszenen war unser held von jeher gram nichts war ihm mehr verhaßt als tränen schon dies verwünschte fest benahm ihm alle laune augenscheinlich trug linski schuld auch ihm war's peinlich mit anzusehen wie jammervoll tatiana litt sein unmut schwoll und er beschloss mit ärger miene am heutgen abend nicht zu ruhen und linski einen tort zu tun einstweilen bis zur baldgen sühne bot ihm der gäste bunte schar objekte stiller spottlust dar zwar hatte mancher bei der fete den fall bemerkt doch eben kam allseits begrüßt die fleischpastete die aug und mund in anspruch nahm nur leider stark versalzen schmeckte auch ging was lauten jubel weckte jetzt zwischen braten und dessert champagnerwein vom don umher in gläsern schlank wie deine glieder sissi du herzensideal du meiner seele lust und qual entzücken meiner jungen lieder du liebeskelch kristallenklar davon ich selig trunken war mit lautem knall entströmt der flasche das schäumend edle naß jetzt zieht triquet sein opus aus der tasche da er schon längst vor eifer glüht in tönen seine kunst zu zeigen rings herrscht erwartungsvolles schweigen tatiana bebt monsieur triquet steht auf entrollt sein festcouplet und singt und detoniert empfindlich applaus sie dankt so gut sie kann und er der anspruchslose mann und große dichter bringt verbindlich ihr wohl aus lächelt angenehm und überreicht ihr sein poem bravo und neues applaudieren sie dankt verwirrt und rot vor scham als nun jedoch beim gratulieren auch eugen an die reihe kam und er die schmerzlich offenbarte hilflose stumme pein gewahrte empfand er mitleid trat zurück verbeugte sich und schwieg sein blick schien seltsam weich und zart verbunden war dies nun wirklich sympathie wohlwollen oder ironie geheuchelt oder rein empfunden gleich viel es hatte unbemerkt tatianens seele neu bestärkt das mal ist aus rumor gedränge gleich bienen die im sonnenschein zur wiese schwärmen strömt die menge geräuschvoll zum salon hinein die biedren vollgeschmausten dicken beginnen friedlich einzunicken derweil die damen zum kamin die mädchen nach den winkeln ziehen und plauschen für die spieler seelen stehen grüne tische ringsbreit zum lomber daß die alten freut zum boston daß die kenner wählen und wist drei spiele deren ruf habgier und langeweile schuf acht robber waren schon gewonnen und achtmal hatten schon die herren den platz getauscht und neu begonnen da kam der tee ich teile gern den tag in frühstück mittagessen und abendbrot die zeit zu messen belehrt uns auf dem land natur der magen ist die beste uhr auch merke ich selber doch ich bringe dies nur in klammern hinterdrein daß ich genauso oft von wein und reichen tafelrunden singe wie du homerus den die welt seit drei jahrtausend heilig hält kaum also hielten unsere damen ihr täßchen tee geziert im schoß als laut vom saal her töne kamen fagott und flöte legten los musik im nu sind tee und tassen liqueur und rum im stich gelassen herr petuschkopf der schöne mann chassiert mit olga flott voran tatjana folgt an lenskis seite bujanov schleppt frau pustiakow triquet erwischt die charlikow die alte jungfer auf der freite und alles wirbelt wie der wind zum saal hinein der ball beginnt ich war zu anfang dieser dichtung vergleicht gefälligst erstes buch im anschluss an die moderichtung der neuzeit gerade beim versuch den petersburger ball zu schildern doch schwelgend in erinnerungsbildern betört von einem füßchenpaar erlag ich schwärmer der ich war der süßen lockung abzuschweifen jetzt freilich seit mein leichtsinn schwand wird mit dem alter mein verstand mit ihm auch form und inhalt reifen drum will ich endlich soll's geschehen im fünften buch auf ordnung sehn vom rausch der rhythmen fortgezogen blind rastlos wie der jugendsinn umschlingen sich des walzers wogen kreist wirbelnd paar um paar dahin jetzt soll eugens revanche kommen rasch hat er olgas arm genommen und schwingt sie stürmisch kreuz und quer vor aller welt im saal umher platziert sie lächelnd bleibt daneben galant und heiter plaudernd stehen um wie ein pfeil im handumdrehen aufs neu mit ihr davon zu schweben rings großes staunen lienski glüht kaum glaubt er was sein auge sieht nun folgt mazurka wenn vor zeiten solch tanz begann ja dazu mal durch schwoll ein sturm von seligkeiten ein jubel braust den weiten saal das fenster klirrten wände dröhnten und heut heut trippeln wir verwöhnten geziert auf glanzparkett dahin nur auf dem land bei frischem sinn da steht mazurka noch in blüte sind kraft und schönheit noch bewahrt das wogt und stampft keck weht der bart noch ganz wie sonst und gott verhüte daß dies dem fluch der heutgen welt dem modezwang zum opfer fällt da kommt bujanow kühn im bogen mit beiden schwestern aus dem schwarm auf unsern helden losgezogen der welt geschmeidig olgas arm fliegt lässig tänzelnd durch die rhein und drückt ihr unter schmeicheleien vielsagend warm die kleine hand er glühend strahlt sie lust entbrannt nichts hat das eitle püppchen lieber mein lenski sieht's ihm kocht das blut er schäumt vor eifersucht und wut hartbebend bis die tour vorüber und engagiert sie sans façant in blinder hast zum cotillon sie ist versagt wie was so plötzlich je nun man kam ihm schon zuvor onyegin hat den tanz entsetzlich welch bittre schmach vernimmt sein ohr sie konnte sie das harmlos nette halbreife kind und schon kokette sie treibt schon mit der neigung spott verrät betrügt ihn schon ohr gott er taumelt kann sich kaum erholen von diesem schlage tief verstört entfernt er sich verlangt sein pferd und rast davon ein paar pistolen zwei kugeln sind der weisheit schluß der sein geschick entscheiden muß